Servus zusammen. Ich habe hier Lautsprecherkabel, 2,5 Quadrat, zweiadrig in 50 Meter. Ja. Das lässt sich gut trennen. Einzellitzen hier. Aber alles toll. Abwandeln lässt sich auch sehr schön. Also nicht störrig. Sehr gut. Also tolle Qualität. Ist gekennzeichnet auch hier mit dem roten Streifen, dass man es nicht verwechselt, Plus und Minus. Klar, könnte man auch für Niedervolt Halogenlampen benutzen. Ist natürlich auch sehr gut dafür geeignet. Und ich sehe gerade, es sind 40 Meter, nicht 50, Entschuldigung. Also, klasse. Preislich, klar, ist halt Kupfer. Kupfer ist nicht günstig. Deswegen, wenn man es braucht, muss man es halt kaufen. Ist halt so. Und möchte mal sagen, ist auf jeden Fall sein Geld wert. Dankeschön fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Ciao. I do.